Wollen wir nicht heiraten? Dann pass bloß auf, dass sie sich nicht in alles einmischen. Wo spinnst du denn du? Warum willst du heiraten? Ich mag nicht mehr, ich mag nicht mehr! Mutter vom Lützchen. Ja. Da ist ja kein Breckerl, eine Spitze dran. Und keine Rüschen. Und so kurz ist es. Jeder Mensch hat seine Grenzen und die muss man akzeptieren. Und bei dir sind es die Rüschen. Was? Pass auf. Du machst ja dir ein schönes Kleidendreck. Für mich sind alle verrückt, die heiraten. Ich will meine Frau wieder haben! Beitraut! Richi! Ich wollte überhaupt nicht heiraten. Ich auch nicht! Ich auch nicht! Ja!